Der Ortschalt der Ortschaltstadt Im Dana-Felsenland nahe der Ortschaft Erlenbach liegt der Seehof unterhalb der Burg Berberstein. Der See ist durch Bachstau entstanden. Nach Baumaßnahmen an den Dämmen wird der Seehof seit 1950 als Bade- und Fischgewässer genutzt. Seine Ufer sind stellenweise dicht bewaldet. Der südliche Teil des Seehofes ist als öffentlicher Badeplatz mit flackem Sandstrand und großzügiger Liegewiese angelegt. Der nördliche Seeteil ist privates Gelände. Das Gebiet um den See ist unter Naturschutz gestellt. Amphibienschutz. Am Seehof gibt es eine kleine Gaststätte. Im Vergleich zum Angebot an anderen Badeseen ist das Angebot an Speisen und Getränken recht umfangreich. Im Herbst ist der See, jahreszeitlich bedingt, eine Oase der Ruhe und Entspannung. Auf Wiedersehen. In der Seehof ist ein wenig möglicher Lieblingsgebiet für Anklage. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018